...dass ihr kostbarer kleiner Schatz in der idealen Umgebung aufwächst. Hi. Oh. Lüngling, es liegt hier schon wieder eins. Ich war nervös, weil wir das noch nie zuvor gemacht haben. Aber wir können uns Zeit lassen, Liebling. Alles zu seiner Zeit. Aaaaaah! Raspushia steckte voller Liebe. Fröhliche Weihnachten! Unsere Liebe wurde von Jahr zu Jahr stärker. Hände hoch! Verstärkung erbeten, Officer verwundet. Und immer intensiver. Alles Gute zum Präsidentenfeiertag! Gott, beschütze Amerika! Verdammt nochmal, Norbert, wie oft muss ich dir das noch sagen? Lass deine Finger vor meinem Autositz. Niemand hat deinen dämlichen Sitz angerührt. Und wieso sitze ich dann hier so eingequetscht wie eine Presswurst? Weißt du, Raspushia, du hast in letzter Zeit so viel gegessen, es ist sehr gut möglich, dass das Auto schrumpft. Vielleicht läuft das ja ein, es ist irgendwie kleiner geworden. Ja, ich glaube, du hast recht. Hat in letzter Zeit viel geregnet. Es ist ziemlich feucht draußen. Ja, stimmt. Da kommt das an. Es liegt am feuchten Wetter. Na, da staunst du! Was tust du denn da? Klappe! Hey, langsam, du fährst ihn dir auf! Ich krieg' es! Ich krieg' es! Gleich hab' ich dich! Gleich hab' ich dich! Gleich hab' ich dich! Gleich hab' ich dich! Was gut, ja lass das! Nein! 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 Weißt doch, bist das der Tod und scheidet Norbert, oder? Nein! Wal, da bläst er! Hat mich hier irgendjemand Wal genannt? Ja, ganz genau! Bingo! Direkt ins Blasloch!